Psalm 51. Dem Chorleiter. Ein Psalmlied von David. Es entstand, als der Prophet Nathan zu ihm kam, nachdem er mit Bathseba geschlafen hatte. Gott, sei mir gnädig nach deiner Güte. Lösche meine Vergehen, weil du voller Barmherzigkeit bist. Wasche meine Sünde ganz von mir ab. Reinige mich von meiner Schuld. Ja, ich erkenne meine Vergehen. Meine Sünde ist mir stets gegenwärtig. Gegen dich allein habe ich gesündigt. Ich habe getan, was böse vor dir ist. Darum hast du recht, mit deinem Urteil rein stehst du als Richter da. Ja, Schuld verstrickt kam ich zur Welt, in Sünde empfing mich meine Mutter. Ja, du freust dich über Wahrheit im Innersten. So lehre mich, dort weise zu sein. Entsündige mich mit Hyssop, so werde ich rein. Wasch mich, dann bin ich weißer als Schnee. Lass mich wieder Fröhlichkeit und Freude hören. Dann jubeln die Glieder, die du zerschlagen hast. Verbirg dein Gesicht vor meinen Sünden und lösche meine ganze Schuld aus. Schaffe mir, Gott, ein reines Herz, erneuere in mir einen festen Geist. Vertreibe mich nicht aus deiner Nähe und nimm deinen Heiligen Geist nicht von mir. Lass mir wiederkehren die Freude des Heils und stütze mich mit einem willigen Geist. Ich will die Übertreter deine Wege lehren, dass die Sünder umkehren zu dir. Herr, nimm die Blutschuld von mir, Gott, du Gott meines Heils, dann wird meine Zunge deine Gerechtigkeit rühmen. Löse mir die Zunge, Herr, dass mein Mund dein Lob verkünde. Schlachtopfer gefallen dir nicht, ich gäbe sie dir. Aus Brandopfern machst du dir nichts. Das Opfer, das Gott gefällt, ist ein zerbrochener Geist. Ein zerschlagenes Herz wirst du, Gott, nicht verachten. Tue Zion Gutes in deiner Güte. Baue die Mauern Jerusalems auf. Dann wirst du dich an rechten Opfern freuen, den Brandopfern, die Ganzopfer sind. Dann wird man Stiere opfern auf deinem Altar. Psalm 52. Dem Chorleiter. Ein Lehrgedicht von David. Als der Edomiter Doeg zu Saul gekommen war und ihm berichtet hatte, David sei bei Ahimelech gewesen. Was gibst du mit dem Bösen an, du Starker, wo Gottes Güte täglich um mich ist? Du Ränkeschmied, du planst Verderben, mit Lügenzunge messerscharf. Du liebst das Böse mehr als das Gute, die Lüge mehr als Aufrichtigkeit. Es macht dir Spaß, mit Worten Verderben zu bringen, du hinterlistige Zunge. Darum wird Gott dich für immer verderben, dich packen und aus deinem Haus vertreiben, dich entwurzeln aus dem Land der Lebenden. Die Gerechten werden es sehen und erschaudern. Dann werden sie über ihn lachen. Seht den Mann! Er nahm keine Zuflucht bei Gott. Er hat stattdessen auf Reichtum vertraut und auf seine Niedertracht gebaut. Doch ich bin wie ein grünender Ölbaum, der im Tempelgelände wächst. Immer und ewig werde ich auf Gottes Güte vertrauen. Ich will dich ewig preisen, weil du es wirkst. Auf deinen Namen hoffe ich mit denen, die dich lieben, denn dein Name ist gut. Psalm 53.
dem Chorleiter, auf schwermütige Weise zu singen, ein Lehrgedicht von David. Nur Narren reden sich ein, es gibt keinen Gott. Sie sind völlig verdorben, ihr Treiben ist ein Greuel, und keiner ist da, der noch Gutes tut. Gott blickt vom Himmel auf die Menschen herab, will sehen, ob einer dort verständig ist, nur einer, der wirklich Gott sucht. Doch alle sind abgewichen von ihm. Sie sind alle verdorben, keiner tut Gutes, nicht einer ist da. Wissen die Bösen denn nicht, was sie tun? Sie fressen mein Volk, als äßen sie Brot. Gott rufen sie gewiss nicht an. Da trifft sie Furcht und Schrecken, obwohl doch nichts zu fürchten ist. Gott hat die Knochen deiner Bedränger zerstreut. Du hast sie scheitern lassen, denn Gott hat sie verworfen. Wenn doch die Rettung aus Zion bald käme, wenn Gott dann die Not seines Volkes wendet, wird Israel jubeln und Jakob sich freuen. Psalm 54. Dem Chorleiter mit Saitenspiel, ein Lehrgedicht von David, als die Männer von Siff Saul meldeten, dass David sich bei ihnen versteckt hielt. Gott, durch deinen Namen rette mich, schaff mir Recht durch deine Macht. Gott, hör mein Gebet, gib den Worten meines Mundes ein Ohr. Denn Wildfremde stehen gegen mich auf, Gewalttäter wollen mir ans Leben, sie haben Gott nicht vor Augen. Seht, Gott ist mein Helfer, der Herr beschützt mein Leben. Lenk das Böse auf meine Feinde zurück. Weil du treu bist, bring sie zum Schweigen. Aus freien Stücken bring ich dir Opfer. Ich danke dir, Jahwe, weil du so gütig bist. Ja, aus aller Not hat er mich gerettet, und ich sehe auf meine Feinde herab. Psalm 55. Dem Chorleiter mit Saitenspiel, ein Lehrgedicht von David. Gott, höre auf mein Gebet, entziehe dich nicht meinem Flehen. Höre auf mich und antworte mir. Ich irre mit meiner Klage umher, verstört bin ich vom Geschrei des Feindes, vom Druck des Bösen. Sie wälzen Unheil auf mich, verfolgen mich mit zornigem Hass. Die Angst schnürt mir die Kehle zu. Todesfurcht hat mich überfallen. Furcht und Zittern packten mich. Kaltes Grauen stieg in mir hoch. Da wünschte ich mir, hätte ich Flügel wie die Taube. Ich flöge fort und ließ mich nieder. Weit fort würde ich fliehen, die Nacht in der Wüste verbringen. Ich würde schnell zu einer Zuflucht eilen, wo ich sicher bin vor dem rasenden Sturm. Reiß sie auseinander, Herr, verwirre ihre Sprache. In der Stadt sehe ich nur Streit und Gewalt. Die Tag und Nacht auf den Mauern kreisen, während Unheil und Elend drin herrschen. Verderben breitet sich in ihr aus, Gewalt und Betrug weichen nicht vom Platz. Denn nicht mein Feind beschimpft mich, das würde ich ertragen, nicht mein Hasser tut groß gegen mich, vor ihm könnte ich mich verstecken. Doch du, ein Mensch meinesgleichen, mein Freund und mein Vertrauter, wie haben wir unsere Gespräche genossen, vereint mit der Menge in Gottes Haus.
mag der Tod das Vergessen über sie breiten, lebendig sollen sie hinab zu ihm fahren, denn die Bosheit macht sich in ihrem Inneren breit. Doch ich rufe zu Gott, und Jahwe wird mir helfen. Abends und morgens und mittags muß ich klagen und stöhnen. Da hat er meine Stimme gehört, befreite meine Seele zum Frieden, dass niemand mir zu nahe kommt. Denn viele gingen gegen mich an. Gott wird mich hören und sie unterdrücken. Er thront ja von Ewigkeit her. Sie kennen keine Verantwortung, sie fürchten Gott nicht. Der Verräter vergreift sich an seinen Freunden, er bricht den feierlichen Bund. Seine Worte sind süß wie Sahne, doch sein Herz denkt nur an Krieg. Glatt wie Öl fließt seine Rede, doch jedes Wort ist wie ein Dolch. Wirf auf Jahwe deine Last, und er wird dich erhalten. Niemals lässt er zu, dass der Gerechte wankt. Du, Gott, wirst sie in den Abgrund stürzen, die Männer von Blut und Betrug. Noch vor der Lebensmitte sterben sie. Ich aber weiß mich sicher bei dir. Kapitel 11, Vers 1. Falsche Waage ist Jahwe ein Greuel, nur volles Gewicht gefällt ihm gut. Vers 2. Kommt Übermut, dann kommt auch Schande, doch Weisheit ist mit Demut verknüpft. Vers 3. Aufrichtige werden von Redlichkeit geführt. Treulose zerfrisst ihre Falschheit. Vers 4. Reichtum nützt nichts, wenn Gott zornig ist. Ein gottrechtes Leben rettet vom Tod. Vers 5. Dem Aufrichtigen ebnet sein Gehorsam den Weg, doch Gottlose kommen durch ihre Bosheit zu Fall. Vers 6. Die Aufrichtigen rettet ihre Treue, die Treulosen fängt die eigene Gier. Vers 7. Wenn der Gottlose stirbt, zergeht seine Hoffnung, und seine Erwartungen verlieren sich. Vers 8. Der Gerechte wird aus Bedrängnis befreit, der Gottlose kommt stattdessen hinein. Vers 9. Wer Gott verachtet, verdirbt auch seine Nächsten. Wer lebt, wie es Gott gefällt, wird durch Erkenntnis befreit. Vers 10. Geht es den Gerechten wohl, freut sich die Stadt, kommen die Gottlosen um, jubelt sie auf. Vers 11. Durch den Segen der Frommen kommt eine Stadt hoch, durch das Reden der Gottlosen reißt sie herab. Vers 12. Wer über andere lästert, hat keinen Verstand, doch ein Verständiger hält seinen Mund. Vers 13. Wer als Verleumder umherzieht, gibt Anvertrautes preis, doch ein Zuverlässiger hält die Sache geheim.
Vers 14. Ohne Führungskunst zerfällt ein Volk. Rettung kommt durch viele Berater. Vers 15. Wer für einen Fremden bürgt, ist übel dran, doch wer den Handschlag hasst, ist sicher. Vers 16. Durch Liebenswürdigkeit kommt eine Frau zu Ehren, durch Tatkraft Männer zu Vermögen. Vers 17. Wer zu anderen gütig ist, tut sich selber wohl, doch ein Grausamer schneidet sich ins eigene Fleisch. Vers 18. Unsicher ist der Gewinn des Gottlosen. Wer lebt, wie Gott es gefällt, erhält sicheren Lohn. Vers 19. So gewiss die Gott Gerechtigkeit zum Leben führt, so sicher führt die Jagd nach dem Bösen zum Tod. Vers 20. Verschlagene Menschen verabscheut Jahwe, doch die, die geradlinig leben, gefallen ihm gut. Vers 21. Die Hand darauf, der Böse bleibt nicht ungestraft, aber die Nachkommen des Gerechten bleiben verschont. Vers 22. Wie ein goldener Ring im Rüssel einer Sau ist eine schöne Frau, die keinen Anstand hat. Vers 23. Wer lebt, wie es Gott gefällt, darf lauter Gutes erwarten. Doch wer Gott missachtet, hofft nur auf Zorn. Vers 24. Mancher teilt mit vollen Händen aus und bekommt doch immer mehr. Ein anderer spart über Gebühr und wird doch arm dabei. Vers 25. Wer anderen Gutes tut, dem geht es selber gut. Wer anderen Erfrischung gibt, wird selbst erfrischt. Vers 26. Wer in Notzeiten Getreide hortet, wird von den Leuten verwünscht, wer es aber verkauft, den segnen sie. Vers 27. Wer auf das Gute aus ist, findet Gefallen bei Gott. Wer Böses ausheckt, zieht es sich auf den Hals. Vers 28. Wer auf sein Geld vertraut, kommt zu Fall. Doch wer lebt, wie Gott es gefällt, wird sprossen wie das frische Laub. Vers 29. Wer seine Familie zerrüttet, steht am Schluss vor dem Nichts. Und der Dumme wird ein Sklave des Weisen. Vers 30. Der Gerechte ist ein Baum des Lebens, und der Weise gewinnt Menschen für sich. Vers 31. Wer Gott recht lebt, bekommt den Lohn schon auf der Erde. Wer Gott verachtet und in Sünde lebt, erst recht.